What kind of crazy are you? Hey, heute Morgen fier ich, dass es regnet. Wow, es ist nass, es ist kalt, aber es regnet, das heißt, der Schnee wird verschwinden. Olé! Hey! Hoi zusammen, willkommen in Dresden, wo man froh ist, wenn der Schnee verschwindet. Also einfach, damit wir wieder hagen und geissen und überhaupt. Die Woche bin ich wieder fit. Ich habe gerade einen hammerharten Traum, also einen richtig geilen Traum gehabt mit dem Elon Musk zusammen. Darum bin ich jetzt ab sofort auf X. Nicht, dass du kommt. Aber eins wollte ich sagen. Ich bin wieder fit. Die Woche geht wieder vieles. Also, ich gehe jetzt zuerst einmal Tiere schnell füttern. Und dann gehe ich auf die Brücke zu der Sarah proben. Ja, weil am Freitag haben wir Auftritt. Hey, zuerst mal zusammen, live vor Kind. Yes, es geht los. Sorry, sie sind so herzig. Sorry. Das sind die herzigsten Hunde in Triest da oben. Hey. Bonnie und Drake, hoi zusammen. Ihr sind so herzig. Everybody's crazy, just a little crazy. Nobody is normal. Ich habe gerade gesehen, ich werde grau. Ich sehe die Sau, ich werde grau. So gut. What kind of crazy are you? Everybody's crazy, just a little crazy. Now you know you're crazy. Well, what you gonna do? Eine neue Quelle. Schaut mal, wie viel Wasser da rauskommt. Wo das ist? Das ist gerade da. Noch nie ist da Wasser rausgeflossen. Aber jetzt fließt es reichlich. Haben wir echt da wieder etwas gefüllt. Die Wasserarbeit zeigt sich immer wieder. Uiuiui, ui, da fließt aber Wasser. Du. What you gonna do? Ja, seht ihr doch! Haha, so schön! Oh, warte, das ist nicht scharf. Das ist der zweite Bach, wo wir sonst nicht eingestellt haben. Genau. Der ist im vollen Fluss. Das ist, ja, weil so viel Wasser fließt, fließt jetzt auch der zweite Bach dauernd. Ha, also dauernd, mal schauen. Aber wunderschön. Der zweite Bach. Ja, ich habe mich noch nie getraut, den auch ums im Sommer, weil es eben so trocken ist auf dem Hügel. Aber es sieht schon geil aus, wenn es mal läuft. Wasser ist das Leben. Und ja, jetzt, wie es so viel geregnet hat und so viel Wasser fließt, ist auch der ganze Schnee weg. Und ja, weil ich nicht anders kann. Einfach, weil ich nicht anders kann. Ich will drüber reden. Ich muss drüber reden. Ich bin für mich isoliert da oben, also muss ich drüber reden. Jetzt ist auch heute Nachmittag, heute Mittag, ist jemand grosszügigerweise ins Wallis gefahren, Sweetie die Chinchilla holen. Danke nochmal, wirklich von Herzen. Danke vielmals, dass du runtergekommen bist ins Wallis, die Sweetie holen. Wir sind froh darum, dass du weitervermittelt hast und dass du die Lösung gefunden hast, ist super. Danke vielmals. Was ich auch noch gemacht habe heute bin ich richtig fleissig gewesen. Unglaublich. Ich habe den ganzen Tag wieder aufgestellt, weil der Schnee ja weg ist. Das heisst, Stella, wo sind sie überhaupt? Die sind alle draussen gewesen, der Jack, Stella und Madeleine sind unterwegs gewesen. Aber jetzt, gegen den Abend, gehen sie wieder hier zurück in den Stall. Ha, das ich zeige es euch. Zum Beweis, die sind den ganzen Tag unterwegs gewesen. Aber jetzt sind sie wieder im Stall. Hallo zusammen! Schaut! Haha! Ah, wir machen Fortschritt. Also die Chefs machen Fortschritt. Sie bleiben da. Haha, so schön. Und weißt du was, ich zeige euch noch mal etwas, was so schön, ich habe gerade so richtig Freude. What kind of crazy are you? Schaut mal! Ha! Es funktioniert. Das ist unser Überlauf vom Teich. Und der Teich füllt sich ja heute. Oh, der Teich bei dir hier, das da vorne ist ein Teich, der füllt sich dauernd mit Wasser vom neuen Quelle, der rausgesprungen ist. Und der Überlauf kommt da raus. Es funktioniert alles! Wasser wird verlangsamt und gleitet und Permakultur Living. Endlich! Wieder mal ein Wochenvideo, das so ein bisschen Live-Action Permakultur in sich drin hat. Jetzt bin ich auf dem Weg in die Probe. Ich freue mich. Aber ich habe vorher noch gesehen, oben, dort oben auf dem Felsen gibt es Wasserfall. Dort läuft Wasser runter. Muss ich, wenn ich heimkomme, schon noch nachforschen, heute oder morgen. Weil, spannend, wissen, wo wenn viel Wasser ist, wo viel läuft, dann kann man es eben genau dort schauen, kann man es dort speichern. Kinda crazy are you? Ja, da sehen Sie den Weg. Ist momentan ein Bach. Das ist einfach ein viel Regenwasser, Schneewasser und alles Wasser. Genau. Und mit der Zeit eben beobachten, schauen, lernen, hören, speichern, aufhalten. Ja, mit der Zeit kann man fast jeden Tropfen nutzen. Da ist es. Wasser speichern. Schauen mal, wie viel. Ha, das muss man ausnutzen. Das ist gratis Energie. Und wir wissen ja, wie es da oben im Sommer aussieht. Also wenn man es im Winter kann speichern und in den Boden bringen, hilft es auch im Winter. So, genug geschnurrt. Now I'm free falling. Hey, meine Soundliste, meine Playlist kickt heute die besten Hits raus. So schön, ich liebe Shuffle. Shuffle, Shuffle, Shuffle. Mit den geilsten Liedern. Oh, I'm free. Oh, free falling. Ja. What kind of crazy are you? We're looking for children like sing, dance and have fun. Is anybody here? Wonky, acting like a monkey. Just gotta keep it funky. You might come up with something new. If you're feeling idle, maybe you and I could ride a unicycle while playing a kazoo. Hit it. Well, if you've got bad behavior, then do yourself a favor. Just love your crazy flavor, let it all shine through. Don't let the straight and formal fool you that they are normal, because you know that they are all just crazy like you. Yeah. Yo, I was crazy as a baby and I never changed. Some people hide their crazy, I put mine on center stage. They used to scream, "Yo, you're making a scene, stop that." And now I rock hip hop in a purple top hat. And they still screaming, now they scream, "Oh yeah." I hope I rock a show in Oz and you're all there. I'm a secret agent, acting normal is Dort oben, wo das Wasser abkommt, da ist ein uralter Zwone, wo dort oben auf den Hügel das Wasser sammelt. Und schaut, wie es sich verteilt über den Hügel. Zufälligerweise fließt es in einen von diesen Swales hinein, die wir gemacht haben. So schön. So richtig, richtig schön. Seht ihr das? Da fließt es ab und anstatt dass es geradeaus einfach weiterfließt, also mal, das macht sie gleich auch da, wo das Ding gerissen ist. Fließt, verteilt sich's aber. Einfache Permakultur. Is my elegance, but I'm the craziest, far out like aliens. Zwei Wasser. What kind of crazy are you? Wenn man sagt, dass man unterirdische Bäche regenerieren tut, sieht das nachher so aus, wenn sie rauskommen. Nochmal so eine Art Quelle. Ja, schaut mal, die Erosion. Das muss man eben bremsen, unten auffangen. Genau das Gleiche da. Seht ihr Wasser? Nein. Sieht man nicht. Aber schaut mal, wie es da aus dem Berg rausfließt. Das ist die Natur. Es Das ist Wasser, was sich da oben angesammelt hat und unterirdisch rauskommt. Oh, Buddy, komm weg. Nein, Buddy. Und geht dort runter. Und eben dort unten seht ihr ja, wo ich zum Sparen bin. So gut. Jetzt im Winter. Und wenn das Wetter so ist, 3 Tage Regen, 3 Tage Schnee und so, kann man dann wieder Sachen sehen, wo man gar nicht gewusst hat. Das weiß sicher schon lange nicht mehr niemandem. Aber das kann man jetzt eben beobachten, sich merken und dann im Frühling oder wenn man nächstes Mal dran ist, mit einbeziehen im Design. Weil schlussendlich geht es in der Permakultur nur darum, Natur kennenzulernen, zu beobachten und zu unterstützen. Und so sehe ich schon, es ist nicht einmal das Wohnen, sondern es ist ein unterirdischer Bach oder ein unterirdischer See. Und von wo der herkommt, schau mal. Irgendwo da. Da drunter hat es einen Wassertank, der so groß ist. Das speichert sich. Jetzt, wenn alles schmilzt und wenn es regnet. Everywhere my friends are all around me. Da die alten Zwohne. And it's my guess that they are with you too. Und die hat viel nicht gefangen. Das ist auch so etwas, was ich noch vorhabe, zu schauen, wo die hingeht und wo die drüber fängt. Weil die könnte man auch wieder in Betrieb setzen, um Wasser zu speichern. Alles eine Möglichkeit. If you wanna keep them being friendly, Anscheinend hat der Wind noch mehr Schaden verursacht, und zwar da die ganze Mauer Türen abgerissen. Schon noch schade. Treat your friends as you'd like them to treat you. Da oben hat es richtig viele Bäume umgenietet. Aber seht ihr? Ah, wie schön! Das ist der zweite Bach da oben. Seht ihr, da geht es da berab. Und über das Land. Ich zeige es euch aber noch genauer. So schön! So schön! Well, who are all these friends I hear you Da berab asking? Kommt sie. Right now it feels like I am all alone. But friends are always Ja, right mal there über when you need them. Ruckzack, genug alte Brücke. Making up this place that we call home. Well, let me introduce you to some of my good friends. Geissen von der ersten. Ha! So schön! Ui! So schön, die Geissen von der ersten. And you may recognize them as someone who Sag sie, komm! Kann man schiechen. Sag die! Sag die! loves the trees. Aber sind die Gott, ich habe gekommen, dass die begrüßen, dass sie auch ohne Lockmittel. Ha! So gut. Und wir sind immer noch bei uns auf dem Land. Also falls du fragst, wo wir sind, wir sind im Paradieschi Triesta. Liken, kommentieren und sowieso. Hast du schon abonniert? Noch nicht? Los, abonnieren. Danke. Und da ist fertig. You'll find friends in unexpected places. Plants, animals, and other people too. In real life, more than in cyberspaces. And friends don't Sagt always es. Look or think Wirklich. Like you. Meine Geiss. Er sagt sie. Du bleibst für immer da. Da hänge ich bei allen. Das müssen wir. Buddies, gell? Und dann wieder der gleiche Versuch. Aber du hast ein bisschen länger jetzt, Shakti. Ja? Du hast ein bisschen länger als ich. Aber wir sehen schon ein bisschen gleich aus, wir zwei. Hä, verstrubbelt. Gell? Hier. Und Freya, was? Freya wird auch ein Bild, gell? And the bees. Oh, so schön! Freilebende Geissen, aber doch bleiben sie bei uns. Gute Geissen. Hä? Jetzt haben wir es dann langsam miteinander. We're all friends. Bacteria. We're all friends. Eukaryotes. We're all friends. Archaea. We're all friends. You and you and what about you? Party da wieder. And them and that thing over there. It's not even really a thing. It's my Guten friend. Morgen zusammen. Bei mir ist Donnerstag am Morgen. Ich bin jetzt gerade auf dem Weg auf Trieste. Ich freue mich. Ich habe 4 Tage frei und habe aber ein rechtes Programm. Also heute rauf, der Colin hat die Schule, dann bin ich da oben. Morgen haben wir ein Tägli zusammen. Ich freue mich, wieder mal ein Tägli zusammen mit meinem Mann zu verbringen. Ja. Und Colin hat aber dann morgen seinen Auftritt als Sam Seiler zusammen mit der Mademoiselle Pompidou. Dann bleibe ich natürlich da oben, schaue auf die Tiere. Gehe dann aber, sobald es dunkel ist und alle Tiere drinnen sind, mache mich auf den Weg mit dem Buddy. Wir bringen den Buddy in sein neues Zuhause. Yeah, da freuen wir uns auch. Und am Samstag komme ich dann retour. Und am Samstag gehen der Colin und ich am Zenkersmal vom Sascha. Da freue ich mich auch riesig. Schon mega lange nicht mehr irgendwo, wie soll ich sagen, Party machen gsi und schon lange nicht mehr im Ausgang gewesen, zusammen mit meinem Mann. Ja, da freue ich mich auch. Genau, das ist der Plan für das Wochenende. Sophia kommt, damit sie kann dann mit den Hunden daheim sein, wenn wir im Ausgang sind. Und ja, dann ist auch schon Sonntag. Und dann eine Woche arbeiten. Und dann habe ich dann wieder ein bisschen frei und kann wieder ein bisschen mehr Zeit in Trieste verbringen. Ja, yeah, das ist der Plan. Ich freue mich riesig. Also, bis bald. Well, we're all friends. It's time to give. It's time to share. Presents, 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 presents everywhere. But if you wanna give me something, I don't need it boxed fresh or brand new. There's already so much stuff. When's enough stuff enough? As long as it comes with love. Scheissfreude All I haben. Want for gifts Gleich is used, edible, homemade or original. Lena sucht ein Steckchen. Vielleicht spielt sie ja. Schau mal. Und dann kommen sie. Yay! Claudia kommt wieder mal heim. Something indelible doesn't need to be physical, yeah. Used, edible, homemade. So, fliegender Wechsel. Nicht ganz eine Stunde haben wir uns gesehen. Ha, aber weißt du was, ich komme jetzt Abend zurück und dann sehen wir uns. Und ja, also, was heisst das? Claudia ist gekommen, ich gehe in die Schule und dann gehe ich posten nach der Schule und ja, sowieso und überhaupt. Oh, schau mal, die Sonne kommt wieder. So schön, das ist so schön. Or original or anything compatible. Duschen. Wow, herrlich. Ich sage euch, Duschen ist ein Luxus, den ihr euch nicht solltet. Einfach zu, ah, wie soll man sagen? Geniessen zu duschen. Ich geniesse es, wenn ich so mal richtig wieder darf duschen, so heiß und oh, ein bisschen länger. Oh, das ist ein herrliches Gefühl. So, und jetzt geht's in die Schule. Ja, ich möchte noch ganz einen besonderen Gruß loswerden, und zwar an diejenige Person, die mir die Schückeli geschenkt hat. Danke vielmals. Und ich bin sicher, Colin wird sich auch freuen, wenn er heimkommt heute nach der Schule, um noch ein paar Schöckeli können geniessen. Danke vielmals! With a planet that is livable. Es gibt kein Problem, nur Lösungen. Leck heute eine Lösung nach dem anderen. Taucht auf, mach mit, es ist lässig. Die Wallis ist ja fast abgeschnitten heute, aber nichtsdestotrotz kommt Sophia dahin, weil sie hat ja eine Verbindung. So schönes Wochenende mit Sophia. Heute Abend hat Sam Smiler und Mademoiselle Pompidou ihre Premiere zusammen auf die Live. Haha, so gut. Heute habe ich gesehen, es hat ganz viel, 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 viel neue Vögel da bei uns. Wir haben ganz viele Vögel. Und jetzt bin ich gerade mein Hypocase am Aufmachen, weil Hypocase ist das Beste vom Besten. Übrigens, von das ganze Geld, das wir investiert haben, in Hypocase investieren, ist das Beste vom Besten gewesen. Super nützlich. Genau, das tue ich jetzt ausräumen und wieder einräumen, weil der geht ja nächste Woche wieder weggeflogen. Und Claudia steht zu mir helfen. Und ja, eine Lösung nach dem anderen. Genau. Da ist jemand neugierig. Hoi Sani. Immer. Die sind so gerne auch mit dabei. Hey Sani. Ich sehe es nicht. Das ist ganz klare Sprache von der Sani, wenn sie ihren Kopf so senken und dann heben zum Streicheln. Ja, und dann sagt Preis, nein, ich will, ich will. Ah, der Preis will einfach vorbei. Preis will zu mir, gell, mein Schätzchen, willst du zu mir? Hoi. Oder wo gehen die? Gehen auf Wanderschaften? Hä? Können wir da gar nicht schauen? Können wir da schauen oder auf Wanderschaften? Was machen die? So, jetzt mache ich mit dem Buddy die letzte Mal eine Tierrunde. Und ja, nachher machen wir uns dann bald auf den Weg. Schreck, nein, so nicht raufgumpen, du kleiner Hund, nein. Hi Stella, hi Madeleine. Ja, hallo ihr Hübschen. Whether Kwanzaa, Hanukkah, Christmas or Yule. Es ist jetzt am Abend. Der Buddy und ich machen uns jetzt auf den Weg und gehen in sein neues Daheim. Die anderen bleiben alle da, die Tiere sind alle drin. Von dem her, ja, jetzt müssen wir ein bisschen Gas geben, gell? Yes, also, wir gehen auf die Reise. Der Buddy. Your cousin, your mother, your brother Buddy, will think you're so freut cool dich auf dein if neues Daheim? together, recover ja. or upcycle old things into bling Gehen wir till all in die you neue want the Daheim. gift is Ja. used, edible, Komm, homemade or original, something indelible, doesn't need to be Letzte physical. Mal im Bad. Used, Ha, edible, homemade Letzte Mal. or original, Ja. or anything compatible with a planet that is livable. Yeah, used, edible, with waste that is minimal, seasonally nutritional, with love unconditional. Yeah, used, edible, the opposite of terrible, something charitable for someone else to be comfortable, mendable and wearable and movable and flexible, delicious and delectable. Now anything is possible when it's used, edible, homemade or original, something indelible, doesn't need to be physical. Yeah, used, edible, homemade or original, anything compatible with a planet that is livable. Schultern, Knie und Zähne, Knie und Zähne. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Sometimes this crazy world gets carried away, but deep down I feel it's gonna all be okay. Can't say where we're going or what's up ahead, but we can wonder about the future or just make it up instead. Gestern, ihr habt es jetzt gerade gesehen, bin ich ja mit dem Mademoiselle Pompidou am Auftreten gewesen. Zum ersten Mal und oh, nicht zum letzten Mal. Es ist so lässig mit ihr. Was ich habe wollte erzählen, ist gestern ist eine Geschichte passiert. So eine kleine Antidote, ich lieb's. Genau so. Genau so. Und zwar hat es ein kleines Mädchen gegeben, sie ist mit ihrer Mami gekommen auf die Schulter und man hat schon ihr angesehen, dass sie Angst hat. Und hat gesagt, du musst keine Angst haben, das sagt die Mami, weißt, sie hat Angst vor Klon und Schminkgesichter und alles drum und dran. Und am Schluss hat die Kleine sogar mitgemacht und hat uns Tschüss gewunken und hat mega Freude gehabt, Klön. Hey, Mademoiselle Pompidou, du hast die Magie. Du hast es, du hast es. Und danke vielmals fürs Mitmachen. Und für alle Kinder, die gestern gekommen sind. Danke, Mamis, Papis, dass ihr eure Kinder gebracht habt. Wir gehen in den Ausgang. Ja, wieder mal. Ja, wir gehen jetzt auf den Fackelaufzug. Und dann als Henkersmal. Danke, Sascha und Sisa, für das Organisieren, dass wir wieder mal in den Ausgang dürfen. Danke, Sophia. Ja, danke euch allen, wir freuen uns. Here's something made up, it's powerful stuff, and it needs a fun word, so let's call it fluff. It's not mine to keep, but it needs to get out, and if you got it, go get it and share it around. Give fluff, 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 fluff. To everyone, have fluff, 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 fluff. And make everything out of fluff, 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 fluff. 'Cause there's always enough fluff, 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 fluff. That's the stuff. Sometimes I see that fluff on faces in the crowd. Young or old, it doesn't matter, it's just there hanging out. I see it in mum, I see it in dad, I see it in my friends, and I am so glad we have love, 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 love. For everyone, give love, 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 love. And make everything out of love, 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 love. 'Cause there's always enough love, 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 love. That's the stuff. Sophia, danke vielmals fürs Schauen, dass wir haben dürfen Ausgang da. Und was machen wir jetzt? Wir sagen danke fürs Liken, abonnieren und schauen. Schauen, sowieso fürs Schauen, gell? Und kommentieren natürlich. Kommentieren und teilen. Erzählt der Welt, dass es in Triest Sophia aufpasst. Hey, hey! Gute Woche miteinander. Lately, I've come to realize that fluff is all around us, inside and outside, and I'm glad that it found us. The more that we share it, the more that there'll be. And it's time to set all this fluff free. So fluff into the sky, fluff into the land. I fluff all over you, and I hope you understand. The thing about fluff is it never ever ends. So fluff with me now and fluff on all your friends. Love, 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 love. To everyone have love, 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 love. And make everything out of love, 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 love. 'Cause there's always enough love, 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 love. That's the stuff. Love, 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 love. For everyone have love, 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 love. And make everything out of love, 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 love. 'Cause there's always enough love, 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 love. That's the stuff. Fluff, fluffity, fluff. Fluff, fluffity, fluff. Sie tun uns noch vom Nützen sein. Mehr Müfflis hat eh keinen Sinn, wir wollen ja eh essen. Und außerdem, unser Feind, das Böse, weiß nichts von ihrer Änderung. Somit können wir sie wieder freilassen und wir wissen, wo das Böse wohnt.